Einladen, diese Couscous. Ja. Ich glaube, den Mumukan habe ich eigentlich auch eingeladen. Aber der kommt nicht irgendwie. Hat Besseres zu tun als mit Green Shape Leute, glaub. Okay. Okay, ja, traurig. Aber dann würde ich sagen, legen wir beide einfach mal los, oder? Aber der Scheun ist ja irgendwie im GTA drin. Ja, irgendwie, aber er kommt ja irgendwie nicht. Who knows, who knows. Und wir sind auf einem Zuschauer. Herzlich willkommen. Who knows, who knows, who knows, who knows. So, Mediathek. Ich muss da kurz noch YouTube auf, also da mein Video selber auftun, weißt. Und da. Okay, very, very good. 1 pound fish, each pound 5 pound, 1 pound each. So. Oh, habe kommentiertes Kommentar von kommentierenden. Oh, Mumukan! Wenn du so weiter redest, verfluche ich dich. Wie weiterreden? Ich weiß nicht, was du meinst. So, okay. Also, dann, ich weiß nicht, der Argus kommt anscheinend nicht. Und dann würde ich sagen, tun wir da einfach mal Shitartan, Shipupi Shitartan. Oder? Ja, und damit würde ich auch sagen, herzlich willkommen bei einem weiteren Part von GTA 5 Online mit mir, dem Baba J. Und Smoker ist auch am Stissel. Und wir brauchen Panto. Da, Panto. Ja. Mit Panto, Panto. So, very good. Very, very good. 1 pound fish. Each pound, 5 pound, 1 pound each. So, also, schauen wir mal, was da abgeht. Wow! Oh, was? Oh, what the hell? Was? No, Smoker, warte mir! Ja, ich will noch mal sehen, wie es Bumm macht. Yeah. Oh, fast. Ja. Hi. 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 Geschafft, yeah. I'm okay. I'm fine. Oh, aua. Don't do this. Ah, der Jagus hat geschrieben, bin in circa 10 Minuten da, sorry. Ah, voll easy, voll easy. Keine Problem, Bruder, keine Problem, alles gut. Wohin? Da hoch. No. Nein, ich war vor dir da. Nein! Oh shit, du machst einfach Boom. Respawn schneller. Hi. Ah, und jetzt wieder dort hinten rauf. Voll. Nein, blöde Wand. Nee. Ich helfe. Hey. Ja, jetzt bin ich jetzt oben drauf. Was läuft? Ja, ich habe geholfen. Das läuft. Oh, nicht runterfallen, nicht runterfallen. Nein! So schnell. Nein, jetzt geht genau das Ding auf, verdammt. Nein! Also, aber ich warte da beim Punkt auf dich. Juhu. Habe ich die Welle so rausgerammt, aber bist schnell gewesen. Oh yeah, Wallride, Panto Power, hui! So, got the point, got the point. Oi, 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 oi. Ah, cool. Es ist so geil, Oh, ich bin bitte. der Weiße, die nicht landen. Oh, so gut. Scheiße. Nein! Oh. Verdient. Hä? Und wir sind auf drei Zuschauer. Herzlich willkommen. Got it. Wes, Wax, was geht? Hi. Juhu. Scheiße, ich hab die falsche Seite genommen. So. Nein, nicht wieder runtergefallen durch den Karren. I did it. Glaube ich. Noch nicht ganz. Da. Got the Hä? point. Wo geht's denn da durch? Ja, dort durch das Loch. Weißt du? Hi. Nein! Sag ich doch nicht, dass wir das zweite Adenat von den Türen verreisen. No. Ich brauche Platz, ich bin fett, okay? Te quiero fett. Ah nö, jetzt wollte ich ein klein bisschen abkürzen und jetzt hat er kein Gerät. Also ich komme da ganz gemütlich durch. Ist voll easy. Ja, das ist nicht gerade, weil an den Checkpoint anjumpen. Oh, darum hat es die Barrieren. Ah, was? Hab ich doch bekommen? No, no. Ficke. Nein, nicht so schnell. Fuck. No, no, das ist kein Gran Turismo. Slow down, take it easy. Ja, aber jetzt dein Nein. Ah, dort fliegt was. Dem Weg. Nein. Sabotage. Nein. Ah, du Arsch. Ah, du Arsch. Geil. Lass mich hier rauf. No. Never. I have to stop him. I can do this. Oh. Ach, Weh, was geht, was geht? Crazy ist wieder da, was Diesel, Mann, Diesel. Hallo. Oh, no, ich hänge fest. Nein, come on. Come on. Ja. Juhu, weiter fliegt. Hey! Oh, nein! Trollolol. Nein, jetzt komme ich da nicht einfach wieder rauf. Mann, jetzt muss ich wieder warten, dass der Tag kommt. Das Dreieck gemacht hat. Oh, bist du runtergefallen? Yeah! Ah, scheiße. Nein, ich ficke! Los, Party, Party, Party will auch. Aha. Das ist schon so zu überstürmt. Ich habe Kater. Easy heute. Einfach easy. Nicht so stürmisch. So. Maschallah. Rache! Yalla. Party, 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 Party. Du kommst immer wieder durch. Nein. Ah, fick, ich kann wollte so. Oh, ich wollte so cool ausweichen. Hat nicht geklappt. Mann. Green Jay ist lange nicht mehr bei Rennen gesehen. Ja, Mann. Ja, aber ich habe in letzter Zeit auch voll keinen Bock. Ah, einfach da oben. Okay. Warum? So viele andere Spiele, die ich noch muss machen muss. GTA ist langsam, ist halt meistens immer das Gleiche. Ich kenne schon alle Maps, die ich habe, und schießt mich gerade an, neu downloaden. Ja, dann vielleicht Call of Duty mal spielen. Bin ich ja dran? Oder Landwirtschaftssimulator. Nein. Oder Need for Speed. Habe ich im Einkaufswagen, aber ich muss ihn mir noch holen. Zu wenig Geld im Moment. Need for Speed werde ich mir Los, auch noch holen. Fahr, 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 Stefan, fahr. Fahr, Stefan, fahr. Ach, So. Schnell den Punkt geholt, bevor ich es mir kann go versauen kann. Da habe ich schon kein GTA mal gespielt. Das ist eine gute Frage, 10 Punkte für Gryffindor. Oh, du Hurenkind. Du Hurenkind. Friss mein Popo. Heißt das nicht, friss mein Shorts? Nein, friss mein Popo. Jetzt muss ich sie fressen, siehst? Nein, jetzt hab ich. Was würde er denn jetzt wechseln mit Schauen? Was? Weggeschrieben, könntest du da mal schauen, bitte? Was schauen? Könntest du da mal schauen? Was? Hoppala, Moment, Moment, Moment. Jay, ist meine Mailadresse öffentlich? Hatte ein Problem. Ich weiß nicht und nein, im Moment gerade kann ich nicht schauen, weil jetzt gerade bin ich am Streamen. Wie meint er das mit dem öffentlich? Ich nehme an, bis im Account. So, und wie sollen wir jetzt da raufkommen, genau? Ja, wieder der Wallride. Ach so, ja, voll, macht Sinn. Oh, hoppla. Das, was ich jetzt gerade mache, macht aber nicht so viel Sinn. Nein. Ah. Speed! Okay, ich würde nicht versuchen, auf einen Schlag dort oben zu landen. Phantom Wall. So, wenn du oben geil bist, kurz abbremsen. Abbremsen, denkst, okay. Ja, weil direkt dort rauf kommst du nicht nochmal. Also, Ich has nicht geschafft abbremsen. Was? Wow. Ja, nein, habe ich nicht angebracht. Also, Gut, machen wir es nochmal. Der hat einfach nicht wollen, ich bin voll auf die Bremse gestiegen. Wahrscheinlich oben rausspringen, oder? Ja, nein, einfach langsam dort rein. Ich weiß nicht, was jetzt das Problem war. Also ich habe es geschafft, mit etwa 3/4 von dem geilen Weg. Ja. Keine Ahnung. Finger nicht auf dem Gas gehabt, nur auf der Bremse. Einfach Full Speed, oder? Okay, egal. So, jetzt geht's. So, sehr gut, sehr gut. Hat funktionieren getut. Wow. Juhu. Q. Au. Mobbing. So, der nächste. Keine Ahnung, wo der. Ah, dort unten. Cool, da ist die Röhre nicht. Okay. Da lang. Falsche Richtung, okay. Okay. Ah, Traurig, aber wahr. Hoho. No. Bisschen Kurve da, bisschen Kurve da, bisschen Kurve. Oh, Ficke. Und rechts. Die Map sieht ja schon irgendwie interessant aus, muss ich sagen. Ja, ist mal nicht so schwer wie sonst. Links, wieder Oh, rechts. Links, mehr links. Und noch mehr links. Das ist zu viel links. Ich mag nicht so viel links, ich habe lieber rechts. Aber hättest du nicht mehr können Geist bleiben. Nein. Oh nein, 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 nein! Smoker schubst sich schon selber runter. Nein. Na, hi. Okay, Swax hat seine Nachricht zurückgezogen. Okay. Oh, das ist Ziel. Oh. Oh. Nein! Scheiße, ich habe jetzt. Ah! Ja, sie hat jetzt aber gesagt, du schaffst alles. Nein, das schaffe ich nicht. Muss er Aber aussteigen. ich habe noch genug Zeit, also das passt schon. Einfach den Namen. Verpackt. Sehr, Panto. Ich dachte, du magst keine Pantos. Mag ich auch nicht. Ja, warum fährst du dann Panto? Weil Smoker sie mag. Und ich will Ach so. nicht zu ihm sein. Ah. Ja gut, das ist wiederum was anderes. So, dann freies Gemodustes. Und dann muss ich suchen neues Map. Oh, Freies. Fucking geile Pizza, ja. Und wie geht's euch beiden? Ich habe eine mega geile Pizza, dann geht's mir immer gut. Und dir? Oh, den Umständen entsprechend. Okay. Könnte besser sein. Ist doch immer so. Ja, Ärzte halt, ich könnte die alle töten gerade. Ja, glaube ich. Kein Gott. Weiß nicht genau, ob jetzt alles in Ordnung ist. Wenn ich geschrieben habe, ist Name und Mail zu sehen gewesen. Ich habe nichts gesehen mit E-Mail. Mit? Nichts gesehen mit? Nö, ich habe nichts gesehen. Ah, okay. Hui, I believe I can fly. And die. Gut. Oh, EJ ist gestorben. Ich habe gesagt, ich glaube, ich kann sterben. Ja, ich glaube, wir können sterben. Ah, ja, moin. Ich glaube, das ist möglich, ja. Ich glaube, du warst mal am Leben. Vielleicht. Machen wir wieder mal einen von meinen Jobs. Welche wollen wir machen? Easy Style. Ja, schon ein bisschen. Also so ultra hardcore irgendwie, ja. Wird schon schwer. Ach so, nein, das ist der Name von der Map. Wallride, Easy Style. Finde ich lustig, denken die Leute immer, ich bin nett zu ihnen und mache so eine easy Style Strecke. Dabei ist es halt nur die Strecke, die ich easy Style genannt habe. I know, I am dreckig. Ja. Ja, I know. Weasley, Weasley. So, dann von letztes Job alles. Wurde letztes Mal von einem Freund aufmerksam gemacht, er sagt, war alles zu lesen. Okay. Also ich bin vorhin auf seinen Kanal gegangen, aber da habe ich nichts gelesen können. Okay. Ja. Hat sich vielleicht wieder geändert. Wieso rede ich immer Hochdeutsch, Mann? Muss ich ja nicht, ihr versteht mich ja. So. Du kannst auch so ganz normal Hochdeutsch reden, ist mir doch eh Wumpe. Ja, ich weiß, dass ich das kann, aber ich mach das nicht, weil ich so einen schlimmen Dialekt habe, oder? Ich find den geil. Dankeschön. Bitteschön. Aber ist der August nicht auch ready jetzt? Ja, Ja. ist noch nicht in der Party, oder? Oder schon? Der Jagus? Hallo? Hallo? No, Hallo? keine Party, no. So, ich nehme den Benefictor Krieger. Und ich bin ready, mich flippen aus. Yeah, Kirsche! Au, irgendwie habe ich dort wieder so einen Zacken am Kopf, Mann. Ganz schräg. Nichts Hochdeutsch reden hier. Okay, sorry, Swags. Tut mir leid. Der redet doch manchmal so. Fängt ja schon mal gut an. Ah, die Map. Ja! Wow. Ja. Das hat sich schon erledigt. Ja, ich bin schon lange nicht mehr. Na, der, wo du jetzt dort würdest fahren, ist doch der, wo wir... Ei! Ist doch Ja. der, wo man gerade im Casino gewinnen wird. Genau, das ist der. Fährt sich der so gut? Der ist Hammer, ja. Ich war erstmal zu Ende. Ah, aber ganz zurück auf die Straße, du So, Karre. geschafft. Was, First Try? Ja. Bitte. Der Arme. Ich komm gerade mal nicht an den Boden ran. Also ich finde der wirklich hure geil zum Fahren. Der ist Baba. Nein, da ist er gegen geklatscht. Voll, gerade mal testen das Zeugs. Gerne, gerne. Warum haben wir jetzt einen deutschen Freund? Eine deutsche Freundin und die ist nicht neu? Ich bin alt, mit Perwoll gewaschen. Genau. Ist die neu? Nein, mit Perwoll gewaschen. Ja, die Lokopädie, die schlägt noch nicht an, also die stimmt direkt nicht. Kommt schon noch, kommt schon noch. Lass dir Zeit, lass dir Zeit. Oh, ich lenke einfach zu stark. Ich hab Probier's mal mit Gemütlichkeit, mit und Gemütlichkeit. Wirf deine Sorgen über Bord. Denn wenn du stets gemütlich bist und etwas appetitlich ist, dann nimmst dir und bla bla bla. Weiter weiß ich den Text nicht auswendig. Hab den Film schon lange nicht mehr gesehen. Aber was ich noch sehr gut weiß von Dings, von König der Löwen, da gibt's nämlich ein Lied, das kennen wir alle auswendig. Hakuna Matata. Diesen Diesen Spruch Spruch? Sag ich gern. Ja. Surferin hat auch schon wollen mitsingen, äh? Sie kann's. Und Smoker kann's auch. Und jeder von euch Zuschauern kann's auch. Ja, Mann, das ist etwas, jeder kann's auswendig. Es heißt, die Sorgen bleiben dir immer fern. Keiner nimmt uns die Philosophie. Hakuna Matata. Bremo und Stefan. Und da Chifteli auch. Kurva. Alter, was ist da für ein Speed? Alter, hat der einen Speed drauf. What the fuck? Okay, dann nehme ich halt das da. Ah, schon wieder Nicht schlecht. So, es ist nur die erste da heavy, nachher ist wieder Fun. Also Speed hat das Ding ja echt ganz schön drauf, ey. Und Trucks ist ruckzuck. Nein, Mann, der ist nicht ruckzuck, der ist ein Ruckzuck-Hieb. Bam! Pikachu-Style in die Fresse gebasht. Volt Tackle. Ja, Mann, Voldemort Tackle. Voldemort. Das ist Pikachu. Pikachu, wo auf einmal Avada Kedavra. So, #Pikalord oder was? Eben alle One-Hit, weißt du? Jedes Pokémon One-Hit. Ja, ich geb den Wagen jetzt nicht auf. Jetzt damit schaffen. Oh. Schaffe ich das nicht. Ich würde lachen, wenn er jetzt auch mal mit dem Messer so schafft. Ey. So, Brummi Brumm Brumm. Da oben. Nein! Ich fahr da oben und bin wieder unten. Ohne Checkpoint. Nein. Kommt der August noch? Gute Frage, ich weiß es nicht. Ich habe nämlich auch nicht mehr so lange Zeit. Ich Es hat schaff es. irgendwie vorige halbe Stunde geheißen 10 Minuten. So, diesmal bin ich da oben. Irgendwas läuft hier verkehrt. Hi. Und auch bin ich Brems. Ich bin versteckt. Niemand sieht ihn. Grinch Phantom. 10 Minuten sind um. Ja, das ist wahr, das ist wahr. 10 Minuten sind um, Swags. Das siehst du richtig. Und der Dragus hat uns ja gesagt, gehabt, 10 Minuten. Und ja, die sind wirklich um. Also, Swags, du hast absolut recht. Der Dragus ist zu spät und eigentlich sollte er eben schon noch kommen. So. Und ja, eben, er hat eigentlich gesagt, gehabt, so 10 Minuten und die sind um eigentlich. So, nur so, weißt. Hast du sichere Reifen? Ich komme einfach nicht hoch. Irgendwas mache ich. Ich klatsche jedes Mal dagegen. Ja, du musst eben den ersten Sprung nicht mit voll Speed nehmen. Dann genau so landen, dass du da an der unteren Stange landest. Und einfach da dass du grad so wieder von unten durch nachher raufziehst. Aha. Also nicht, dass du da an der Wand landest. Dragus! Weh! Was geht zusammen? Was Sorry geht, fürs was Warten. Geht? Schon gut. Also weißt du, 10 Minuten sind schon lange um, weißt du? Ja, Also, Bro, das sind türkische 10 Minuten gewesen. So, gemischt Ja, mit die der Schweizer sogar Zeit. Die hast du überzogen, also das musst du zugeben. Dann sind es halt osmanische, weißt du, dort haben sie noch keine Uhren gehabt. Das ist halt so. Und so eine Sonnenuhr funktioniert nicht in der Nacht. Ja, aber eine Monduhr? Bro, weiß nicht, ob es das gibt, Mann. Kann man irgendwie schummeln? Scheiße. Murat ist nicht da rein. Nein, hat nicht wollen in die Party kommen anscheinend. Ah, der macht sein Ego-Ding. Ah, der spielt wahrscheinlich sein Nio oder No. Nein, der ist nicht mal am Stream. Geht, ich auch wieder raus. Ich bleib nicht oben. Ey! Au! Die drei wieder gegenseitig gehen. Das kann noch ein Ah, bisschen dauern, also. Swax schreibt noch der Jagus, was geht, und Halbmonduhr. Halbmonduhr. Ja, Mann. Ja, oder so. Hi, Aber Swax. die funktioniert halt nur dann, wenn Halbmond ist. Und Halbsonne. Also das ist eine Uhr, die funktioniert nicht. Ey, da wir da ja am ersten Checkpoint sind, können wir ja voll zu den scheinbar neu starten. Ja. Aber er wird das nicht anbringen, also Mach ich jetzt da mal. Wo ist die das ist ein scheiß bisschen Musik? Bös heftig da. Das ist. Jungs, Ich wäre wie da komm ich zu bös dem überfordert gewesen. Zu welchem Radio? Ja, da, ich kann im Game Musik irgendwie, die Scheiße geht mir voll auf den Weg. Alter, mit dem Ach Wagen so, geht mit jetzt ja nicht. L1 lang drücken. Nein, warte, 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 Nein, warte. Rechtsknopf. Rechts, genau, rechts Steuerkreuz. Lang Und dann drücken. mit dem, Ah, Radio aus, dankeschön. Hä, links Steuerkreuz bei mir, komisch. Nein, stimmt. Rechts ist bei mir da Skiwerfer, links Radio. Nein! Oh, und ich habe gesagt, rechts drauf. Ja. Ja, aber ich bin der grösste Idiot. Ihr sagt rechts, ich drücke einfach links. Ja, aber hey, so läuft's halt. Wo ist nochmal das rote Auto? Ich brauch das nochmal. Moment, ich bring dir eins. Weil mit dem habe ich es was geschafft, ich bin nur zu weit geflogen. Oh nein, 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 was? Oh, ficke, ja toll. Gut, Ich Respawn. schwör, das Telefonieren die ganze Zeit. Ja, das geht einem auf den Sack. Und die Option, die wir auch noch können haben, ist nicht so Ja, vor allem, warum nimmt der Hund automatisch immer das Telefon ab? Keine Ahnung. Können sie irgendein scheiß Update machen, dass das einfach, wenn du drucken musst zum Abnehmen? Aha, Warte mir! Warte mir! Ich hatte schon ein paar Mal. Komme mit! Jetzt geht's ab hier. Au. Ja, so habe ich's nicht gemeint. Oh. Au. Meine Beine. Au. Come on. Jetzt habe ich das vorhin einmal geschafft, da hochzukommen. Ach komm, so schwer habe ich das jetzt auch nicht gebaut. Das schaffst du schon. Ja, ich denke, wie lange bin ich kein Rennen mehr gefahren? Ah, Immer Momo will nochmal Ausreden. Einladung. Einladung? You need eine Einladung. Es ist da, wo der Daumen rechts ist. Nice. Moment. So, also, wenn wir es sonst jetzt nochmal beenden und den Dragus einladen, oder soll ich eine andere Map auftun, oder? Glaube, anderes Ding, weil ich schaff das nie. Ja, und ich glaube, der Jagus wird es wahrscheinlich auch nicht schaffen. Das ist wirklich schwer da. Man muss das schon ein paar Mal geübt haben. Yep. Das ist doch die Map, wo der Murat das erste Mal, wo er direkt 7 Stunden gebraucht hat, ja. Nein, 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 Jungs, wenn die mich vögeln, wenn ihr 7 Stunden braucht, brauche ich 7 Jahre. Eben darum, ich würde sagen, ich mache eine andere Map. Ha? Ey, come on, lass mich wenigstens rausgehen. So. Juhu! Yeah. Ach so, Momo will die Party. Okay. Mumu. Murat Khan. Ja, ist doch auch geil. Ja, unser Khan, das ist ganz ein geiler. Ja, gell, der Jagus. Was los? Ja, voll. Sag einfach ja. Ja. Gut. Hallo. Hey, was geht schon? Was? Was? Ich habe mir einen Sponsor geholt, aber irgendwie wird das nicht angezeigt. Okay. Okay. Ja, du hast es ja schon. Ich meine, bei mir hat es ein verfickter Eisbahn-Logo einfach drauf. Obwohl ich nein, das noch nicht mal habe. Ja, ich habe es eben runtergeladen. Also ich habe es mir gekauft. Aber im Game wird es eben nicht angezeigt. Also warte, du hast gekauft, aber im Game hast du nicht. Ja. Ja, gang mal zu der Katz, dann DLCs gratis, weißt du, den Scheiß machen, vielleicht dort irgendwo. Ich kann noch einmal im Raum rein, vielleicht habe ich dort irgendetwas übergeschaut. Oder nicht in der Stadt einer, wo so ein Fragezeichen hat. Nein, ist nicht gewesen. Weil ein paar Videos, die ich geschaut habe, die haben sogar da beim Ladebild, also Startbildschirm, schon das Zeichen gehabt, weil bei mir steht immer noch Monster Hunter World. Ah, das habe ich sogar anders. Bei mir steht Eisbahn drauf. Nein, bei Und mir dann steht Monster steht, Hunter World. du hast nicht alle ba irgendwas. Oder du kannst nicht alle Missionen spielen und sowas sagt es Das bei ist mir ja schon dann. vor bei mir. Das ist ja schon vor bei mir, aber. Und dort ist nicht das neue Logo, wo das gekommen ist. Nein, ich zeig's dir, ich schicke dir ein Foto. Das ist voll sick. Okay, also, geht ja, Rennen probieren. Ja, probieren, ja. Ja, weil probieren geht über studifizieren. So, was? Wiederhol das nochmal bitte. Ja, weil wegen probieren geht über studifizieren. Ja, so sieht's aus bei mir, ich habe dir über WhatsApp geschickt. Schön. Röstli. Dankeschön. Bist ein Schätzeli. Ich habe zweimal das Spiel gelöscht und wieder drauf installiert, aber nicht. Wo es gekauft hast, hat es etwas runtergeladen. Nein, Geh mal in die Bibliothek schauen. eigentlich schon. Ist der gleiche Logo. Okay, das tönt jetzt nicht so schwer, sieht auf den ersten Blick auch nicht gerade schwer aus. Ich mache uns mal hier. Ja, das sieht bei dir immer noch aus wie früher. Bei mir sieht das nicht mal so aus. What the fuck? Das ist bei dir buggy, ohne Scheiß. So, oh, jetzt habe ich sicher irgendwie so eine Einladung bekommen. Nein, noch nicht. Ah, okay, gut, chillig. Dich lade ich als letztes ein, weil du mich so lange warten lassen hast. Ist Ja, das richtig verstehe gemein ich. gewesen, Richtige 10 Minuten lass mich jetzt Ja. auch warten. Ganz genau, ich zeig dir jetzt, was 10 Minuten bedeutet. Ja, easy dann, bis morgen. Bis morgen. So, my friends from Friendlies dort. Obwohl, eigentlich muss ich ja nur schnell dich suchen und den Rest kann ich dann direkt einladen. So. Einladen. Ich habe mir eben auch nicht normalen iPhone geholt, habe mir gerade, wo 2 Stutz ein bisschen teurer ist, Deluxe geholt. I don't know. Ich weiß es wirklich nicht. Ich habe das jetzt angeschaut, ich kann das nicht verstehen. Ich bin jetzt schon im Stream, sonst würde ich rausgehen und kurz ins Spiel rein, denn du siehst gerade selber. Es sieht bei mir komplett anders aus, weder bei dir. Ich check's aber auch nicht. Swags Und ich schreibt kann Jay, gar wenn nicht. Du eine Frau wärst, was, wenn ich eine Frau wäre? Hätte Was ich ist das? Jay schon längst geheiratet. Dankeschön. Ja, hätte ich wahrscheinlich auch so, aber Dragos Like ist da, schreibt der Swags. Ich freue mich, wenn die 2 Jahre endlich Alles rum haben. sicher. Ach so, du warst gerade der eine Zuschauer. Ich dachte doch eh. Ich dachte jetzt, das wäre Mike. Jay, Weil der, sobald ich irgendwie einen Stream starte, dauert das keine Minute, hüpft er schon rein. Richtig nice. Jay, ich freue mich, wenn die 2 Jahre rum sind. Da habe ich Da sag endlich ich eine mal Muschi. danke vielmals. Oh nein, wieso habe ich Musik? Ich will keine verfickte So, Musik. Smoker, kommst du jetzt auch? Ah, ist die Ladung schon? Ja, Brudi, kommst du her, kommst du? Gerade Wir vorher. warten dir. Hast du jetzt bei 10 Minuten warten, oder was? Ja, schon. Ich habe vorgestern meine 51 Follower voll gemacht. Nice. Bei Twitch. Geil, geil. Glückwunsch. Ich glaube, bei 75 ist doch irgend so. Murat, du weißt Bescheid. Was Also ist bei Twitch? bei 50 irgendwas mit dieser Geschenketruhe-Box da. Aha, okay. Und was war mit 75? Da war doch auch noch was mit 75. Keine Ahnung. Weißt du, das Welche zählt 2 Jahre Knast, oder? Nein, Zweck. Wenn 2 Jahre rum sind, krieg ich endlich meine Muschi. Nein, ja, weißt du, wenn ich beim Add-ons gehe auf das Spiel, dann ist das Jetzt ist er am Überlegen. Oh, aber Ah, ich muss das Auto nehmen. Voll, anscheinend. Okay, sieht Ja, mir nur ein nice Auto. aus. Fette Frontlippe. What the fuck? Ja, das habe ich, das ist nicht so schlecht, das Auto. Muss ich da noch irgendwas machen? Was für ein... Nein, jetzt habe ich so einen Gaylord-Anzug an. Ich will nicht. Egal, vorbei. Ich bin die Kirsche mit der Power der Kirsche. Ich bin die Bitch mit der pinken Karre. Ja, ich habe lila. Boah, der Wagen sieht wirklich nice aus. Ja, ich bin McLaren-Style. Jetzt alle Psychos da mal durch. Nice. Oh, no, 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 no. Ja, das habe ich gerade. Nein! Wo kicken die mich ein, Mann? What the Und fuck, dann what kommt the der fuck, Smoke wollen die und mich kickt alle weg. verarschen? Ja genau, und ich bin explodiert. Oh, cool. Nettes Schild, danke schön. Jetzt ist irgendeiner runtergeflogen, sorry. Was? Da oben hat's gar keinen Check. Doch, klar, da hinten, ich habe nur verpasst. Blöd. Ah, ja, ich bin Oh. Ja, sicher ist sie ja. Okay, weißt du was? Arschlecken. Jo, ich steig bei dir ein, Bro. Keine gute Idee. Ich weiß, danke fürs Auto. Ja, Kerk, was für ein Hund. Und wie hole ich jetzt Auto? Nein, nein, nein. Ah, da gibt's keinen Respawn so. Ja, easy, dann jump mal ab, Kollege. Stirb. Was macht er jetzt? Okay, das Okay, geht nicht, falsch. ich komm da nicht Autsch. durch. Das tut weh. Das wird weh tun. Flatsch. So, Ohne- Respawn. Pain. Fahrer mit Speed. Nein! Nein! Da, was soll die Scheiße? Wer ist das da? Das ist Jays Autobahn. Bro, du bist so ein. Du weißt, eben du weißt. Nein! Ja, sorry, aber ich hab gedacht, mein Auto sieht dort jetzt so schön aus. Ich kann das jetzt auch irgendwie wieder abschiessen, aber ich habe keine Ahnung, wie ich Waffen für hole. L1, das Störkreuzli. So, das Was ist das wieder für ein? Oh nein, jetzt kommt schon der erste Horror. Oh, Ficker. Nein, weg, keiner kommt Sicher, da mehr rein. Andreas. Ich Was hab's geht, doch du? gewusst, ja. Hey, hoi zusammen, Ihr ich könnt bin's, mich der mal. Lele. Ah, ja, Lele, what up? Hab eben Namen gewechselt, aber jetzt Eigentlich kann kann ich ich wieder wieder schiessen, regelmäßig aber Streams das schauen. geht auch. Nice. Wem Hab habe ich jetzt eine eigentlich gegeben? Lehrstelle bekommen. Oh, Oh, shit. gratuliere, als was denn? Und han vor dem her Scheiße. keinen Stress mehr. Ah, chillig. Sorry, dass ich so lange nicht mehr über Stream schauen bin. Ja, gar kein Ding, Brudi, gar kein Ding. Real Life geht immer vor. Scheiße, wie komme ich Die jetzt Leute rauf? geht immer vor. Oh no. X oder? Jungs, kann man da nicht einfach so respawnen? Yes, Wo seid ihr? Mit Dreieck, lang auf Dreieck. Ach so, dankeschön. Kein Ding. Wo seid ihr? Wieso Oben? Das ist immer auf der Seite, was Oh. soll das? Ah, Ja, er jetzt. ist weiter als wir. Aha. Na ja, dann weiterfahren. Ah ja, ich hab mich auch gedacht. Oh, wieso Ich driftet bin der drüber. scheiß Karre gerade? Ficker. Pfü. Montageelektriker, geil, geil. Merci, ja bitte, bitte. Ja, schwarz, fast einfach Vollgas drauf. Oh, Ja, ich versuche mal zuerst irgendwie den Wagen wieder gerade zu bekommen. Ja, Allah. Da habe ich. Da sehe ich Oh. Jay. Fernseher will ausschalten, no, tust du nicht, tust du nicht. Böse Fernseher. Da sehe ich den Smoker. Allah'ım ya Rabbim. Wo ist der andere? Ja, der, Das ist jetzt behindert gewesen. Schau, der Trick ist, wenn du da so perfekt da in der Mitte fährst. Ja, eigentlich kann ich einfach geradeaus fahren. Es ist nur dann, wenn ich drauf lande, schleudere ich so geschissen um. Ja, das ist jetzt. Also ich das glaube, ist ich jetzt warte mal ein geschissen bisschen. gewesen. Du tust zu viel gegenlenken vielleicht schon. Nein, wenn ich nicht gegenlenke, dann vielleicht einfach doch nicht ganz gerade. Zu schnell. Ja, ein bisschen von rechts, ein bisschen nach links. Dann rechts, dann wieder links, dann wieder rechts, dann wieder links. Das Entschuldigung. Ich wollte ein bisschen warten auf die anderen. Hallo. Also wenn du auf mich wartest, dann das dauert, ne? Ich würde da nicht warten. Vielleicht da am Start noch mal Ich will aber kurz freundlich sein. Jade läuft auf meinen ersten Platz. Ja. mehr Anlauf nehmen, weil ich habe das Gefühl, du hast nicht genug Anlauf. Nein, ich verpasse nicht irgendwann. Okay, also zuerst hinterher. Danke für den ersten Platz. Du hast ihn nicht einfach genommen. Ja, etwa passt das. Nein, das war geschissen gewesen. Je, perfekt, ich bin direkt am Dragus am Zuschauen. Schön. Was sind wir schon zu? Allah'ım Ja. ya Rabbim. Ja. Ich stehe vorm Ziel. Ich warte. Und ich bin voll assi gsi und han ihm, wo so brav, ah ja, ihr, wo so brav am Warten ist, einfach den Platz geklaut. Das war jetzt eine scheiß Idee gewesen. Ein richtig assi, Mann. Die hat das dann auch ein bisschen so. Du, was machst du dort mit dem armen Auto, Dragus? Ich will, dass die Scheiße weggeht, dass ich mir Anlauf kann holen. Aber ihr findet ja, ihr müsst euren Schrott nicht entsorgen, sondern einfach so da stehen lassen. Ja? Machst du das nicht so? Nein. Wir sind vorbildlich, so endlich. Ja. Und wehe, der Wagen Und bleibt raus. Ich Idiot, wieso ziehe ich nicht auf? Wie geht's euch so? Ja, gut, Brudi. Recht verkatert, so tipptopp. Aufziehen. Oh nein. Das war beschissen gewesen. Das war idiotisch gewesen, aber ich muss hier aufziehen. Ja, der letzte muss so aufjumpen zum Plattform. But you can do Aber der this, I Wagen ist believe in you. viel, oh scheiße, ich Idiot. Der Wagen ist viel längsamer als meine. Oder? Du hast doch den T20 oder der Ich habe keine Ahnung, ich habe irgendeine, ja, X, irgendwas mit X, das stimmt. XA21, ja, deine ist besser. Oh, lass Das ist so ein bisschen der stell dich Clou bei nicht so dieser an. Map, dass du halt mit dem Auto musst arbeiten. Das ist zu weit draussen gewesen, zu weit! Das schaffst du doch. Nein, ich schwör's dir, Doch. das Hochkommen ist richtig zum Kotzen bei mir. Oh nein, Was was ist mache denn ich? Allahum ya Rabbim so. What the fuck ist das denn da oben? Muss mittig abspringen. Gibt's morgen einen Stream? Ja, ich denke schon. Also ich kann es nicht versprechen, weil kann auch sein, dass ich wieder zu kaputt bin nach dem Arbeiten. Aber sonst gibt's schon. Also, wenn ich mag, gibt's auf jeden Fall. Ja, Allahum, wieso zieht das jetzt einfach? Ja, Erdanziehungskraft. Ist halt ein Bro, doch Scheissdreck. nicht direkt. Und jetzt tun ich gegen die Gurgel lang und ja, Rabbim. Ich schwöre, ich hasse das Raufkommen. Okay, bei dir wird einfach nichts angezeigt. Ja, komisch. Du musst vielleicht mal deaktivieren und neu aktivieren oder so. Wieso slidest du so? Ja, genau. Musst du hochziehen. Das war doch Ja, gut. Brudi. Du weißt, ich zu dumm. Ja, ich weiß. Für diese Rennen, ich bin nicht gemacht für solche Ja, das Sachen. ist so. Das kann's geben. Oh, ulan sikim seni. Püh. Oh, die Kamera bald. Ich krieg noch die Krise. Ich krieg noch die fucking Krise. Nein, das ist... Ja, aber Uiuiui, ganz viel zum Lassen, ha? Ja, sehr gut. Nein, Ich komme sonst morgen wieder versprochen, weil ich muss jetzt noch duschen, alles bereit machen und um 16 Uhr die Schule bis um 17:20 Uhr, also aufstehen, krass, wirklich, ich habe noch eine Stunde mit. Ja, mach du nur. Alles gut, alles gut, in dem Fall hören wir uns morgen, ne? Mach's gut, Lili. Schön, bist du wieder mal da gewesen. Weiter hin. Mit Raketenwerfer. Ja, Mann. Kein Pardon. Scheiße. Ya, yani öyle tövbe tövbe. Na, aber. Ah, doch. Viel Spaß euch noch, Dankeschön. Hat sich Und Swags niedergehauen geht auch und voll easy, in dem Fall dir auch noch einen schönen Abend. Gute Nacht. Erholt euch gut. Go Dragus, you can do this. Oh, Brudi. Irgendwann, so nach paar Stunden, was mache ich da? Links, rechts. Pfü, Idiot. Ja, das habe ich jetzt auch nicht ganz verstanden. Ich meine, du bist nicht Mike Tyson, wir sind nicht beim Boxen. Also. So. Nein. Ja, Nein. schon wieder. Nein. Hast du wieder in den rechten Haken versucht und es nicht raufgeschafft? Du weißt schon, dass du dort rauffahren müsstest. Und da Das musst du ist nicht jetzt so- hinter Ski springen, der Agus. Weißt du, es wäre so gedacht, dass du da dazwischen fährst und geradeaus dort dafür fährst, oder? Ja, warum ist das nicht mit Verzögerung? Warum siehst du das direkt? Ja, nein, das ist wieder falsch. Ja, Bro, das ist richtig reingeschissen. Ja, das habe ich schon gesehen, wo du losgefahren bist, Bro. Das. Ja, aber Digi, jetzt mal so ein bisschen Support, etwa von da, oder? Warte, ich muss da die Kamera umstellen. Ja, also das Beste ist natürlich, wenn du genau in der Mitte fährst, nicht von da von rechts losfahren. In der Mitte? Ja, voll. Also Ja, aber am besten so, dass wirklich mit beiden Rädern jeweils neben dem schwarzen Streifen fährst. Wenn du das so willst. Kommt das etwa an? Genau so. Von No so way. weit hinten wie möglich. Sehr gut. Ist das jetzt gut? Ja. Yeah! Und jetzt ein bisschen rechts, oder? Ja. Ein bisschen mehr rechts. Ein bisschen. Das heißt, da muss ich eigentlich noch ein bisschen mehr rechts. Das hat die KI fährt genauso schnell wie. Dass die Kamera sich immer so wechseln muss. Ich gehe über. Nee. Ist schon nicht einfach mit dem Auto. Alter, ich glaube, ich stelle mich einfach nur so richtig geschissen an. Nein, nein. Es ist doch keine Kunst da. Aufzukommen. So. Nein, nein, nein. Das ist jetzt ja wirklich einfach, ja, geschissen gewesen. Aber ist ein guter Anfang gewesen. Wir kommen mal rauf, meinst du? Voll. Wir machen Fortschritt. Nein, das ist zu weit. Ja, das ist jetzt wieder ein Rückschritt gewesen. Hast du einen Rückfall gehabt, das ist nicht gut. Wenn wir die wieder in die Klinik stecken. Passt das etwa? Das wird passen. Und rechts. Jetzt ziehen wir. Oh nein, das ist Scheiße. zu viel gewesen. Aber nicht schlecht gewesen am Anfang. Weißt du was, das kann ich auch nicht einquatschen. Ja, passt nicht. Gut, rauf, rauf, rauf. Oh, ich bin so ein Idiot. Ich bin so ein Idiot. Schön, dass du das gesagt hast. Uff, ich Ei. muss einfach mehr in der Mitte schon von Anfang an landen, dass ich nicht das hure Aufziehspiel da habe. Ja, schön. Ja, nicht schön. Ich nehm's zurück. Hässlich. Also du brauchst da eh noch ein Zeitchen, ich hol mir mal zu trinken, dann Digi, sich da hol, nicht hol, verdursten. iss, mach. Das war eh keine gescheite Idee gewesen, dass alle mit mir mitkommen. Doch. Ja, die müssen jetzt warten. Zieh nur, zieh nur. Toll, aber grad nicht sliden. Oh nein, das ist zu viel. Oh, ich Idiot. Genau, genau. Gas loslassen, da tut sie. Sehr schlau. Ja, dort musst du Gas ja nicht loslassen, gell? Nein, überhaupt nicht. Idiot. So, okay. Eine Sekunde. Bluetooth, jetzt reicht's. Da, Bluetooth an. Da. Schnell Empfindlichkeit ein bisschen aufstellen. Das verduplizieren. Der. Ist gut, Dankeschön. Oh. Da ist einem langweilig. Da ist der Arsch geschissen gekommen. Nein, das hat jetzt die Scheiße sollen. Ja, wie ich gesehen, ist es immer noch nicht geworden. Ja, ich bin vorher fast oben gewesen, aber ich Ja, du, knapp daneben ist auch vorbei, oder? Ja. Ja. Ziemlich oh, zu fest gezogen. Was steht dort immer weggesprengt? Was machen die dort oben? Ja, ist langweilig. Ja, ich versuche eigentlich jedes Mal, wenn du gerade dort am Abjumpen bist und landest mit dem Sniper irgendwie gerade noch auf die Reifen zu schiessen. Also, irgendwie nicht. Ey, Digi, ich schwör's dir, wenn ich fast dort oben bin und einer von euch dort irgendwie mich abschiessen oder so, dann machen wir das Spiel mal in Real Life. Ah, Brudi, so etwas machen wir dann erst, wenn du wirklich drauf hast. Weil der Sieg müssen wir dann lassen, ohne Scheiß. Sonst bin ich hier raus. Ja, das glaube ich. Ja, warum bist du jetzt so spät? Hört ihr mich? Ja, Yes, eh. sir. Sali, hoi. Nein, was mache ich wieder? Deine Reifen sind im Arsch. Was meinst Weil ich's Platzen gehört habe. Haben ihn diesmal doch verwünscht. Ja, du? Alter, hast. ist das Ding fucking scheiß ernst? Nein, okay, ich will schiessen. Schiess der andere dort oben runter. Da ist einer mit dir am Chillen. Macht da irgendwie, keine Ahnung, Gangbang, weiß auch nicht. Lass mich in Ruhe. Schade, dass es keine Flugzeuge gibt, weil sonst würde ich da reinfliegen. Würde ich ihn jedes Mal wegfliegen. Oh, ich bin doch einfach ein... Brudi, das nächste Mal machst du so eine Strecke, wo man das Auto nicht kann, wo fliegen kann. Das habe nicht ich gemacht, die Strecke. Ja, einfach, ich meine, irgend so eine, so, dann Okay, für mich ist gut, weißt du, einfach so fliegen und so, easy going. Was macht? Ja, das ist auch. Scheiße. Nur fliegen ist schöner. Das ist zu fest. Oh, du bist da. Alter, wenn das ein scheiß Problem wegen meiner Namensänderung ist, dann ist es Wäre komisch. Oh Scheiße, ich Idiot. Mit Reden konzentrieren. Ich habe auch meinen Namen geändert. Es hat also und so schwer heftig, wenn es das bei Partner macht und bei Partner nicht. Also ich würde mich nicht wundern. Ihm, was macht der halbe 360 da? Oder Looping oder Schrub oder wie der Scheiß heißt. Also ich habe sonst auch noch eine Strecke, die geht einfach nur geradeaus, die ist zum Schauen, wer das schnellste Auto hat. Du kannst mir mal. Ich weiss nicht, wer vielleicht eher dein Niveau. Weil immer lade automatisch eben alles ab, aber wenn ich auf das Spiel gehe, wird das Dings nicht angezeigt, dass es installiert ist, Icebox. Okay. I don't know, keine Ahnung. Wieso machst du das? Ich bin doch nicht einmal am. Hoppla. Und jetzt macht er wieder die Scheiße. Oh, das war Volltreffer. Oh yeah! Doppelvolltreffer. Was mach Da ich? musst du Wieso mehr versau tippeln, ich's Bro. jetzt? Wieso versau ich's? Ich habe jetzt probiert, mit dir mitzulenken mit dem Controller und schauen, was du falsch machst, und du tippelst zu wenig. Du ziehst zu viel am Stick rum. Du musst nur wirklich Ich fein habe eben dagegen extra, tippeln. ich habe extra die Empfindlichkeit ein bisschen aufgestellt, damit. Oh, habe ich dich Okay. geschleift. Ja, in dem Fall, ich probiere jetzt noch mehr tippeln. Ah, das ist völlig verkackt. Nicht so früh tippeln. Schnell. Okay. Nein! Aber siehst, mehr tippeln bringt's. Mhm. Das ist wirklich, bis wir das mal richtig draussen gehabt haben, gell Stefan? Das mit dem Ja. Tippeln, nein. Ja gut, der kann das. Das weiß ich, dass der das so ist. Oh nein, was soll das jetzt? Warum du? Oh, gut, oh, Du bist im Auto, so geil, Ja. so geil. Ja voll, hey Dragus, du bist auch im Auto, hey, so geil, so geil. Nein. Was ist so geil, dass er im Auto ist, Mann? Ja, der Crazy ist gerade so im Geisterauto, voll in der Mitte, oder? Aha. Steige ich aus und er ist immer noch mitten im Auto und kann einfach so draufsteigen. What the fuck? Ah, ist ins Auto glitscht, so gesagt. Ja, falls du kurz einfach über schaust, oder? Dann siehst du ihn gerade. Was überschauen, Komm, wir gucken. überschauen. Ah, aber sobald er sich bewegt, Wie viele Autos da schon rumstehen. Nein. Jetzt. Komm schon, komm schon. Zurück zum Dragus. Nein, einfach unten durch. Einfach unten Oh no. durch. Oh, Allahum ya Rabbim. Yeah. dann eine Überraschung für Ah, warte, wie hast du mir das in Dauntless so schön gezeigt? gehabt? Ah, bist halt einfach schlecht. Nein, nein, Bro. Das musst du richtig sagen. Überleg nochmal, was ich gesagt habe. Bis froh kann ich mich überhaupt irgendwie daran erinnern, dass du etwas gesagt hast. Skill, Brudi, Skill. Stimmt, stimmt, du bist ja der Oberskiller, voll. Es sagt grad, irgendwas habe ich gesagt, das braucht Skill. So eine Scheiße. Weiß nicht mehr. Ich Du weiß hast nicht zu den wenig Wortlaut. Skill, hast du gesagt. Also zu mir. Habe ich so gesagt, ich habe zu wenig Skill. Aber bei dem Spiel, oh ja. Ich. Ist vorbei. Aber das hätte der vielleicht unserem deutschen Mitspieler noch sollen sagen. Der kommt einfach Scheisse. ahnungslos rein. Sie. Ja, voll. So. Wir müssen da politisch korrekt bleiben, Bro. Ufe, ufe. Nein, nein, Das nein. ist ich zu weit Idiot. rauf gewesen, scheisse. Ich hab gedacht, ein bisschen weiter oben, damit ich Ja, vielleicht sorry, wieder jetzt habe ich dich unten mit meinem PC-Zeug abgelenkt. Ha? Nein, nein, gar nicht. Alles gut, das ist mir. Ist ein gutes Versteck eigentlich. Voll. Mit dem Chamäleon. Nein, wo landet? Oh shit, ich hätte gerade wieder unten können landen. Oder? Ich bin doch jetzt dort oben gewesen. Ja. Ja, safe! Wir müssen runterfahren. Ja, das wäre auch, das ist Skill, Alter. Das musst du auch hinkriegen. So ein Noob-Skill ist das. Ja, So hat der auch nicht Lucky Ding. jeder. Ja, aber das ist auch, wenn ich da durchgekommen bin, das ist auch wieder nur Luck gewesen, so von 100 Versuchen einmal geschafft. Ui, kannst richtig stolz auf dich sein. Du überdrehst immer. Ich glaube, der braucht noch eine einfache Map. Ja, eben, ich kann ihm ja die gerade Strecke anbieten, aber das will er irgendwie nicht. Oh, du bist so ein Arsch. Ah, egal, nochmal. Oh. Smoker macht da oben wieder alles frei. Ja, dafür schicke ich es dir aber. Alter, wie viel Karren hier unten liegen, ey. Das ist zu viel gewesen. Hey! Da, wenn du dort die Kurve aufnimmst, dann geh kurz ab dem Gas. Also du meinst auf die zweite Platte kommen? Ja, Oder da? sobald du dort am Wallride bist, weißt, und dann nach links raufziehst. Ja, das Breite dort ab dem Gas. Okay. Genau. Beim Übergang, oder? Voll. Oh, ja. Dort zuerst mal kurz ab dem Gas, also wirklich nur kurz, aber einfach kurz loslassen Gas, weil dann kannst du so Oh, eben ja. besser auskorrigieren. Okay. Sorry, Oh. hätte ich dir auch früher können sagen, ist mir erst jetzt eingefallen. Hey. Ja, Achtung, du bist ein bisschen näher am Ziel. Ja, du hast mich da eingeschossen. Was machen Spiele halt mit anderen Autos. Hey, nein, der Jagus, jetzt bist du schon so oft in der Ecke gefahren. Wenn der in der Ecke so gefällt, dann heiraten doch. Hab dich auch lieb, Brudi. Aber ich verstand das, gib mir. Aber nicht die scheiß Stange. Apropos, gib dir, habe ich dir eigentlich genug gegeben? Ja. Voll easy. Es ist eh nur bis morgen. Nö. Ui. Haha, keine Überraschung. Allah, ja, sorry jetzt. Einmal kurz raus. Was hat mich selber gekillt? Ja, man mach Wussisel, Wussisel mach Stissel. Ja, aber Nein, was mache ich aber auch, weißt. Oh. Also du kannst auch sagen, gell, wenn die anderen sollen ins Ziel gehen und wir eine neue Map machen. Falls kein Nein, Bock mehr bitte, hast oder so. zumindest die Scheiße, ich habe schon lange keinen Bock mehr, aber ich lasse mich von Aha. dem Spiel doch nicht ficken. Ah ja gut, dann zieh es durch, Wo, ich Brudi. hab's durchgeschafft. Zumindest da bis zu dem nächsten Kreisli da, weißt du, wo speichert. Ja, nein, Ja, nein, dann was bist du soll eh schon das? fast im Ziel, Bro. Ja, der Rest ist nachher ganz einfach. Ja, dort kommst du dann locker durch. Es ist jetzt wirklich Allah. nur noch der Teil. Bro, was hat die Kamera gerade? Weiß ich nicht. Ich habe eine eigene Kamera. Ich kann dich anschauen, wie ich will. Verfolgungskamera aktiviert. Ich weiss nicht, Ach so. Kreisli drücken. Ach du Scheiße. Okay, danke schön. Bitteschön. Hey. Ich habe mich so gefreut. Ich habe mir Eisbomb geholt, wollte spielen. Das ist so ein Scheiß. Danke, was ist das? Weißt du, dann verlangen sie Ja, so genau. viel dafür und dann kannst du es nicht mal spielen, ey, geil. Gut, es ist nicht mal so viel eigentlich jetzt. Ja, Was sind das, 20 Stutz? Nein, 34. die normale Edition ist ja 34, 35 Stutz. Die andere Deluxe, Digital Deluxe Edition ist jetzt 45 Stutz. Also, 35 Stutz ist okay für ein DLC. Nein, finde ich nicht. Aber für am Anfang, Das ist das ist Season einfach... Ja, voll, das ist Season Pass, man. Ja, es kommt auch nichts anderes mehr. Das ist, weißt du, das ganze Geld spielt gar keine Rolle. Einfach die Aussage, wo sie gesagt haben, dass in den nächsten 2 Jahren nichts Zahlbares kommt, ist für den Arsch gewesen und ist vorbei. Weil im Januar sind es 2 Jahre. Wir sind vor viel früher dran. Und Ah, Allahum, Scheiße. weniger reden, mehr konzentrieren und genau das ist, mit dem haben sie einfach schon bei mir total verkackt. Unanschein, ja. Und wer holt sich sonst auch noch das Need for Speed Heat? Ich. Yeah. Das neue Need for Speed ist das? Ja. Ja, das kann ich mir holen. Das Heat. Need for Speed Heat. Das ist Das doch ist wieder jetzt, nachher so wie Most Wanted, oder? Und Underground. Voll, so recht ähnlich. Also das Und man kann es Most Wanted online drin, da ist spielen, ist Payback nice. drin und da ist Need for Speed World drin. Ja, oh scheiße, ich will einfach sowas, wo wieder wie Underground, Underground 2, Ja, da Most musst du Wanted. Voll eben genau so, Da darum musst du hole ich's. Den Rest habe ich nicht gezockt. Da musst du Need for Speed Heat holen. Ist jetzt auch gerade runtergesetzt auf 55. Ja. Die Normalversion. Ich muss aber warten bis Donnerstag. Ja, So, genau so. Jungs, Entschuldigung, ich bin grad nicht Obwohl- multitaskingfähig. Was darf ich? Gönn dir. Ich schau mal, wann's im GameStop der Jahresabo jetzt Schön. ganze Woche. Ja, Mann. Ich bin aber im Gas und ich Idiot, ich Idiot, ich Idiot. Aber erst nur am Freitag den Rabatt haben, muss Aber ich siehst, mit dem ab dem Gas gehen kurz, das ist gut. Das ist nice. Bis auf das, dass ich dann nicht das viel darf gegenlenken, weil ich mir das gerade so gewöhnt. Nein, was mache ich? Ich hätte es geschafft, ich Idiot. Oh, jetzt hat's Klick gemacht. So, nachdem ich das so Scheiß dann runtergeladen habe, dann ich mir den Käse nicht. Ja, ich mach. Das sehe ich nicht. Oha. Okay. Du musst dich nur erschrecken. Jungs, behaltet euren Krieg bei euch oben oder denen oder wo ihr auch immer seid. Bringt ihr nicht zu mir. Es ist, um dich motivieren. Was Nein, für motivieren, Jungs, Lemmy? Ich Jungs. will dort durchfahren und auf einmal macht's bumm. Was ist los? Lass den doch. Denkt euch doch einfach, stell dir vor, es ist Krieg und keiner geht hin. Das Schlachtfeld bleibt leer und alle gewinnen. Das ist zu wenig. Siehst du, und das Geballer hat aufgehört. So funktioniert das. Okay, ich höre es wieder rumballern, ist ja gut, hab verstanden. So, voll, ich habe eine Idee. Ich schiesse nur noch aufs Auto, das runtergeht. Es ist schon 10:15. Oh, ich Idiot, zu früh. Ja, explodiert schneller, oder? Ja, das schon. Gas, rauf, rauf, rauf. Ne. Warte, Abgelöscht. warte, warte. Ah nein, landen wir nicht drauf. Lenkraketenwerfer wäre geil gewesen. Klatscht doch. Das ist jetzt geschissen gewesen. Hörst einfach überall die Schüsse durchfliegen. Und fu, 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 fu. Ja, ist gerade noch. Oh, Allahum ja, das ist doch nicht so schwierig. Ne, normalerweise nicht. Das Schwierigste ist eben dort drauf landen. Und nachher das Rauffahren ist einfach voll easy. Jungs, hört auf, ihm auf den Reifen schiessen. Nein, ich schiesse nur noch, wenn er runtergeht. Dann, Fabi, hör auf. Ich hab nichts gemacht. Scheiße. Na was? Hat mich doch noch verwitscht. Okay, wir schalten mal kurz da über zu den anderen und schauen, was die da so treiben. Der will mich abfahren. Autsch! Nicht zu weit rauf, nicht zu weit rauf. Oh nein, ich bin doch so ein... Uff. Ah, jetzt hat's gar keine Reifen mehr. Oh. Geht tot. Kurz Unterschrift, das Auto. Immer am Scheissdreck machen ihr zwei. Wahoo! Ey! Nein, das ist nicht fair. Oh, oh, das auch, ich bin aber. Nein! Aber wieso kann man in der Luft nicht auch noch mit der Gate? Come on, Dragus, you can do this. Ja, Digi, vorher, wo du weg oder umgeschaltet hast, ich bin fast oben gewesen, dann mache ich einfach so einen scheiß Zwirbler. Scheiße. Ich gerade richtig können ohrfeigen. Zieh nur. Oh, aber. Oh, du Sau. Nein, respawn. Destruction Derby. Nein, wieso? Ah, die verfickte Kamera, das ist schlimm. Okay. Was war das denn? You can do this. Brudi, der Murat braucht eine Einladung. Ach so. Wo ist die Momo? Da. Einladen. Hallo. Und es geht. Läuft. Einmal PS4 restarten und das Spiel ist installiert. Geht, Digga. Sehr schön. Glückwunsch. Oh Mann, was mach ich? Aber egal, jetzt passiert das, was ich vorher gesagt habe, oder? Ah nein, landet da dort. Die Tabaksauer, Mann, die ist auch eine, etwas von der geilsten Musik, die ich mitgebracht habe. Ah, noch so Frage an meine Allah, Zuschauer. Gut, das werdet wahrscheinlich wieder niemand beantworten, aber ich habe mir jetzt noch Doom runtergeladen und ich finde es sau geil. Also falls ihr Bock habt, kann ich auch von dem mal ein paar Streams raushauen. Sicher. Was? Oh, easy, voll easy. Marok, im Prinzip, tun das Stream und zocken, was du gerne machst. Ja, es geht schon auch darum, ob sie das überhaupt wollen sehen, weißt Das ist nicht von dir gewesen, man, sie wollen dich einfach nicht hören. Okay. Sie wollen nur deine liebliche Stimme hören, engelsgleiche Stimme. Oh! That's Ich so könnte auch bitte eine cute, private dude! Party aufmachen, für das Homo-Getue da. Das ist ja... Nein? Du, Schatz, nicht so homophob. Nein, was mach ich? Nein, was mach ich? Jungs, ich hatte einfach eins verdient, so richtig flatter gerade in der... Ist die Actionkamera aktiviert oder was? Ja, jetzt kann ich dies. Aber schön, rauf kommst du auf jeden Fall schon mal. Nein! Oder auch nicht. Okay. Entschuldigung, ich habe nichts gesagt. One more time. Das ist jetzt das vierte Mal, wo ich so raufgekommen bin. Und dann da oben irgendwie verkackt. Was zeigt der Fusi Muzi? Übertragung starten. Monster Hunter World Iceborne. Starten wir Monster Hunter World Iceborne. Yeah, zwei für den Preis von einem. Ey, Ja, zwei im Preis von einem, genau. ja, aber ey, du Cheater. Nein, komm, jetzt schön auf dem Boden abklatschen. Okay, ich mach da mal ein bisschen Unterhaltung. Ja. Ist das gute Unterhaltung? Bro, ich verstehe nicht, was das jetzt soll, aber okay. Ja, sicher im Sinne, ja. Unterhaltung hat das sollen, bre. Fuck. Abgerutscht. Kiste, das wird alles parat. Nein. You can do this. Kampfhai kann man mitzocken. Von mir aus gerne. Ich habe nur keine Ahnung, wie ich dich einladen kann. Und bis das fertig ist, ist ein Jahr vergangen. Sind wir 2020 so. Also, wenn du Zeit hast zu warten, dann ja. Also 2020 hör auf dich so. I'm the king of the Bis pyramid. 2022 geht Video. Ulan sen sus. Ruhe mit dir. Hey, nein, dir zuschauen ist ja schlimmer als RTL, Mann. Bro, du hast gesagt, du hast dir das eingedruckt. Ja, I know, I know. Nächstes Mal denkst du besser drüber nach, Ulan, und du konzentrier dich, du verdammter Scheißhund. Ah ja, ich bin jetzt gerade ja auch am Streamen. Wenn die Katze anfängt, bitte Ruhe. Ja, genau, träum weiter. Bitte gesagt. Hochsprung. Jagus entdeckt neue Welten, hoch oben in den Lüften. Weh. Jawohl, endlich steckt drauf und ich falle. Nein, was mache ich? Yeah. Ein Golfschläger. Nein. He's falling down. Aber ja, ist schon schön das Auto. Ja, ich habe ja immer noch Pizza, cool. Boah, kannst du ein Stück über den Mail? Nein, ich esse gerade das Letzte. Oh nein, ich Idiot. Nicht schnurren, konzentrieren. Sonst hätte ich dir natürlich gerade eins vorbeigebracht. So. Ja, ehrlich, an dem Tag, wo es so eben Teleportierer gibt, ist ja geil. Ja, Wenn jeder Weißt so ein du, wie kleiner geht man? Was? Du darfst nicht zu hoch ziehen. Ja, ich weiß, nur antippeln. Hm. Lieb sein mit dem Stick. Ah, no. Da muss man nie mehr eine Stunde in die Arbeit fahren. Du musst ihn nicht mit deinem Stick verwechseln, den musst du gut behandeln. So, könnt ihr jetzt bitte für eine Minute oder so. Bitte. Und ist der Golfschläger stark, ey. Yeah. Psst. Alter, wie viele Autos da unten liegen, ey. Ja, sehr viel. Erwische ich eins? Nicht. Go. Genie, geh in einen Korb. Jo, da war die Bon. Nö, jetzt hast du den letzten Sprung Boah, versaut. Kurz davor, ey. So, jetzt ist alles wieder gut. Danke vielmals. Er hätte es beinahe geschafft. Ja, bitte so. Ich has probiert, ich hab's gesagt. Ich habe diese zwei Herrschaften, die nicht stumpf sein wollten, habe ich kurz gestoppt. Psst. Murat verstößt eh grad selber gegen seine Prinzipien, daher ist nicht schlimm. Wegen? Welche Prinzipien? Weil er immer. Warte, wie ging das? Ich glaube, es ist nicht gut, wenn mehrere in einer Party sind, die nicht das gleiche Spiel spielen, weil es dann zu einem Blablabla irgendwie so. Ja, stimmt eigentlich schon. Aber mir war langweilig und die letzten paar Tage habe ich ja auch eh nicht richtig gezockt. Aber ich habe mich ja extra gemutet. Ihr habt ja kein Gefluche gehört. Eigentlich schade, das hätte im Stream sein müssen. Oh. Ulla, die scheiß Kamera. Und ich habe ja gesagt, Brudi, ist genug gewesen, es ist zu wenig gewesen. Zum GTA-Spiel ist zu wenig. 1 Kilo Minimum. Du findest mich nicht? War mal kurz, nicht, dass ich dir eine Scheiße erzählt habe, Kampfhai. Also es gibt ja Dragos Gaming, ja, aber Sorry, Kampfhai, hast recht, es hat noch einen Bindestrich. Eigentlich ist es das gleiche wie der, was war das für Dauntless? Epic-Account, glaub? Wie der Epic-Account-Name. Sollte in der Stream-Beschreibung sein, denke ich mal. Aber es ist einfach ein Bindestrich dazwischen. Sorry. Wieso? Ich bin aber am Gas. Warum? Sie nur nicht zu fest, nicht zu fest. Ulan, Ulan, ich bin doch einfach ein Idiot. Game over. Da war jetzt nice. Dankeschön. Das hat gepasst. Ja. Oh nein, ich bin doch ein Idiot. Konzentrieren, nicht smilen, nicht lachen. Das kannst du vergessen, ich bin gerade die ganze Zeit passende Soundtracks am Suchen. Also so Töne und so, wie das jetzt halt eben. Ich nehme schon an. So, wo Gesundheit. Das ist Kerl, irgendwas? Nein, hier, da, gerade eben. Oh, Doppelsound, okay. Allah, Allah. Nein, nein, das heißt, steh Fox hoch. Oh, ja, Mann. Oh. Digga, will er mich Immer das Fett aufziehen. Oh mein Gott! Du musst da nicht die ganze Zeit rumjumpen, Mann. It's me, Mario. Komm schon. Kampfei, mach nicht. Was soll das? Kampfei, du musst nicht mich fragen. Am besten ist, genau, machen wir so. Geh Stream-Beschreibung, dort unten ist Green J verlinkt. Geh auf seinen Stream, der ist gerade am Stream und frag ihn. Haben wir sogar noch ein bisschen supportet. Danke. Ja, gracias für den Support. Dankeschön. Ich weiß eh nicht, falls der überhaupt nicht von dir kommt. Könnte sein, dass der sogar eh von dir kommt. Glaub nicht. So, jetzt. Konzentration. Nein, zu wenig Anlauf. Ulania. Damit, auf damit. So. Kampfer, jo, was geht, was geht? Kann ich in eure Party? Ja, von mir aus. Ja, sicher, ja. Ist okay, ich muss mir halt vorschlagen, oder? Okay. Also wenn du mich ja in der Freundesliste hast. Yes, we have. Sehr gut, sehr gut. Bild, Bild, da ist Bild, genau. Wieder da. Hallo. Baby. Einladen, Spieler einladen. Vorgeschlagene Spieler anzeigen. Oh, ein Bild von Fortnite. Oh, das ist schon mal nicht gut. Das habe ich gar nicht gern. Oh, Sie bringen mich doch nicht. Spricht nicht für dich. Ah, der Dünde hat auch noch so einen hilfreichen Spruch. Sali. Helfen Ich glaub's nicht. Ich glaub's nicht. Hallo. Sprung. Oh mein Gott, jetzt komm. Nein. Macht ihr noch weitere in eurem Stream Warride? Nö, nach dem muss ich mal pennen gehen. Ich muss um 5 wieder raus. Komm, nein! Ulan, Ulan, so, gönn dein Ziel. Ich bin zu dumm für das Spiel. Ich bin einfach zu dumm. Du bist nicht zu dumm, das kommt schon, das braucht einfach Übung. Alter, das ist jetzt, wart. Wart, jetzt, es ist eine Stunde. Ja. Reicht, ist vorbei. Das ist zu viel Dummheit für... Gehst du auf dem Fall? Ja, Mann, ja, ja. Ja, okay, in dem Fall machen wir noch eine andere Map, ja. Macht ihr eine andere Map? Jo. Kann ich damit zocken? Jo. Ich habe auch eine Map, so eine Raw Red Map, aber... Ja, ist schon gut, ich mache eine. Okay. Digga, wo ich so auf seinen Stream gegangen, also auf einem anderen Dragon oder Dragons Gaming, halt sofort Bock mit zu zocken. Also ich brauche noch einen kleinen Moment, bis ich in GTA drin bin. Also ich kam auch gerade erst eben an. Mhm. Weh, sind wir fertig. Oh, Murat, das ist komplett nur Stream, Ding. Cutscene, aber ist klar gewesen. Hat das endlich geschafft? Aber ich tu mich nicht spoilern, sorry Moruk. Habt ihr 5 Stunden für die Map gebraucht? Nein. Ich hab 1 Stunde für ein Checkpoint gebraucht. Kann man machen, kann man machen. Das hat sich angefühlt eigentlich, ja, wie... Ich habe 5 Minuten 32 gebraucht. Aber wisst ihr, was das Geilste ist? Ihr versucht euch gegenseitig zu ficken mit eurem Bombardieren und so, aber meistens hab ich euch gefickt. Weil ihr so scheiße Langeweile hattet. Ja, weil du es nicht geschafft hast. Genau. Ja, aber ich witzig gewesen, bei dir, du bist da die ganze Zeit runtergefallen, wenn man dort auf dem Boden unten gestanden wäre und dort den Autos beim Runterfallen zugeschaut hätte, das wäre so gewesen, so wie Was hat etwas, das hat wirklich etwas. Nice. Machen wir mit getunten Fahrzeugen. Ja. Also mit. Ach, scheiße. Ich habe keine, ich habe alles verkauft. Karma. Alle gestummt, okay. Ja, gescheit, Moruk. Was willst du machen? Das ist. Was für eine Idee auch, all getunte Autos zu verkaufen. Queen J, Ja, ich habe bei dir auch ein Like und ein Abo da gelassen. Dankeschön. Green Jay braucht immer Abos. Ja, Mann. Ich muss es jetzt auf 220 schaffen, Mann. Ich muss es auf 10.000 schaffen. Ja, na, der Bildschirm. Warte mal raus. Ich Okay. Okay, ich bin jetzt. Vielleicht bis morgen. So, Lisi, Ciao, ciao. gönn dir viel Spaß noch. Immer diese Ich muss mich Lage. da einfach mal an. Ah ja, jetzt kommt er runter. Vom Laden. Er hat natürlich schon wieder ein 2,5 Millionen oder 4,3 Millionen Auto. Hallo? Stundrinin. Wie geht das schon wieder? Also ich würde sagen, keine von denen, die ich gemacht habe, sonst hängen wir wieder ewig Hast du fest. einen PC, schon Ja, irgendein Panto oder so nochmal. Panto? Ja, voll. Machen wir Panto. Oh, warte, dort haben wir gerade Panto gesehen. Was ist denn das dort? Es hat doch eine, die wir mal gemacht haben, dort beim Merryweather Areal. Weiß ich Machen wir nicht. wieder ein Wallride? Weiß ich nicht, wir machen Panto. Auf jeden Fall Panto, aber muss noch schauen, was. Wo habe ich die jetzt gesehen? Ah, da. Wie sieht denn die aus? Ah, nicht so toll. Okay. Dann gehen wir mal weiter. Weiter, weiter. Wo finde ich den Shit? Ist das da? Was ist das? Ist das da? Nein, Mann. Ja, Brudi, du sagst, wenn du Einladung geschickt hast, oder? Ja, ich mache ich. Okay, nice. Green Jay, ich schick dir mal auf A. Alles klar. Ja, das ist die, die wir mal nicht angebracht haben. Die hat 5%, das tue ich am Dragus jetzt nicht an. Nee, wäre die vorteilhaft. Wäre ziemlich assi. Naja, wäre bei dir nichts mehr Neues. Ich weiß. Okay, das sieht doch gut aus. Parkour, Phantom. Was ist das? Okay, machen wir das so. So. Das ist ein Phantom? Panto. Ja, okay. Kartoffel. Ich tue mir jetzt alle Jobs speichern. Markieren. Viel Spaß. Mittag. Habt ihr einen PC? Noch nicht, muss ich noch holen. Ich habe drei PCs, Wie bekommst zwei Laptops und PlayStation und Wie bekommst du dann die Handy. Jobs. Achso. So. Ich hab zu viel Elektronik hier im Haus. Von letztem Job alle. Und kurz Freundschaftsanfrage da. Verkehr hoch. Ich muss komplett los. Helfkeit Phantom. Phantom. Ach so, ja. Ich verstehe. Ach, hat sogar 31%. Jojo. Nur 2 Kilometer? Das ist ja nichts. Ja, wer weiß, was das für eine Map ist. Ja, kein Plan. Ich habe halt Mal keine gucken. Fahrzeuge, die getuned sind. Ja, wir haben auch alle kein tunte Panto. Ich denke mal, die Einladungen sind draußen. Jo, alle Einladungen sind raus. Ah, du hast es selber schon gesehen? Okay, habe nichts gesagt. Alles gut, okay. Hallo. Ja? Hast du Willkommen mich? in der Lobby. Ja, hallo. Aha. Smoker? Ja, ich bin am Beitreten, aber es wird noch nicht. Ach so, okay. Ladet nicht einmal den Ladescreen. Okay, ja, cool. Alter. Aber Details der GTA Online-Sitzung werden abgerufen. Immerhin. Ey. Lass mich rein. Computer sagt nein. Was ist das? Fisch! Ich kann komplett so auf die Was für Schnauze. ein Fisch? Ja. Alter, jetzt kommt auch noch ein Avenger. Wo ist ein Fisch? Hä, was? Ein getunter. Ich habe zu viele Computer. Ich brauche keinen mehr. Gib mir mal einen, ich schwör. Spaß. Ah. Huch. Ich bin Zweiter. Wollte einer nicht mitmachen? Ja, auf die Schnauze besser. Ah, scheiße, Internet. Yes. Sieht so aus. Nein. Ey, scheiße. Jetzt wird laden. An. Was macht denn der eine da? Keine Ahnung. Ja, hast du wahrscheinlich auch schon eingeladen, aber Ey, man muss laufen. Ja, bei mir hat es nicht wollen verbinden, hat zum Glück gesagt. Gehen wir mal gerade über die Freundesliste, wo es auch gerade nicht laden will. Toll. MM. Leute, Hm? mit dem Avenger gerade unterwegs sind. Als nächstes kommt ein Jet und dann ein Fallschirm. Ja, jetzt tritt uns doch einfach bei. Ich habe dich schon eingeladen. Ja, Mann. Diese Jugend von heute. Mhm. Du, bei mir geht's irgendwie nicht. Einladung kann ich nicht einmal mehr. Ich lade dich nochmal ein. LOL. Ach du Scheiße. Ey. Kommt so ein scheiß Partybus. Alter, wer rammt denn da seine Wohnung rum? Aber ich nicht. Ding, da war was. Da war Metall. Bestimmt Ragnos. Aufgeladen habe ich die. Also das kleine Rennen irgendwo in der Online-Welt rum, aber nimmt auch nicht die Einladung an. Ja. Nein, schon, dass mir nicht in die gleiche Sitzung wie euch gerade wieder gespawnt hat. Ja, kann Ach, komm, passieren. Fuck, Rockstar Server, Mann. Ich schwöre. Was ist denn jetzt? Kommen da zwei Leute einfach nicht rein, oder was? Voll, der Smoker kann nicht und der andere kommt einfach nicht. Der andere, der turnt im GTA Online-Welt rum. Okay. Super. Kennt wahrscheinlich einfach mal andere Leute. Yay. Ja, sonst machen wir es das dritte. Ist das okay für dich, Smoker? Dann musst du dir jetzt den Stress da nicht antun. Ja, aber ist ja auch das letzte Rennen, oder? Ja. Ja, Seid ihr in der Map? Noch nicht. Du wurdest schon ein paar Mal eingeladen. Bruh, ich war noch in diesem Match. In diesem Render da. Ja, warum matcht man sich, ob man mal eine Einladung hat? Muss man nicht verstehen. Ach, scheiß an, Mann, es nervt, ey. Ja, schon. Ah, vor allem, dass die Probleme immer noch hat, man. Nichts machen es dagegen. Im Gran Turismo genauso. Die ganze Zeit die scheiß Bugs. In den alten Games früher hat's das nicht gehabt, Mann. Level 23, Level 38, Level 211. Okay, ich hab's ein bisschen übertrieben, ein Zeitchen lang. Der Haus muss wieder angeben. Ja gut, du spielst das Spiel ja auch recht oft. Das ist normal, dass du dort oben bist. Ja, jetzt spiele ich es auch nicht mehr so oft. Das hat er überwiegend nur durch Rennen. Mhm. Ja, ich weiß schon. Ah, das. Freundesliste ist geladen wieder. Oho, habe ich kommentiert das? Starten H, bin neu. Hoppla, nicht teilen, da, Live-Chat. ZXKX killed. Hi, was geht? Starten, ha, bin neu. Ja, hi, willkommen. Ja, wir warten hier noch auf zwei. Oh, noch jemand. Maurice Black. Hi, darf ich mitspielen? Von mir aus kannst du. Mit riesengroßen Fragezeichen. Aber Ah, jetzt warten wir ob du nicht das nochmal auf willst, ist eine andere Frage. Hast du Akt 2? Nein. So, jetzt fehlt auch noch Smokey. Loka, Schmocker. Ja, es hat die Liste geladen, aber jetzt geht es schon wieder drauf. No, no, keine Ausreden jetzt. Komm zu Green Jay, komm her. Ja, Smokey, nein, ging allein in meinem schönen Bett hinein. Das Game geht mir so auf den Keks. Ja, das glaube ich. Ich kann dir nochmal eine Einladung schicken. Also ich bin drin. Jetzt ist er eben. Jo. Gut. Ich war einfach in so einem Rennen drin. Keine Ahnung. Ich weiß auch nicht. 2000 Jahre später. So ein Ding war Sorry, das hat müssen sein. Das ist nice gewesen. Die Einladung kommt nicht. Ja, was? Hat ich eingeladen? Oh, vorher ist ja nicht gekommen. Ja, was? Eben, wenn die Server einfach nicht wollen, dann fuck, man. Ach so, Maurice Blackwing mitspielen, du musst auf die Stream-Beschreibung gehen und bei Green J, der muss dich von dann einladen, weil ich habe keinen Plan hier. Und ich glaube, ich kann auch nicht. Müsstest du mir kurz eine Anfrage schicken? Und Mr. KP Smoker, du gehst jetzt ganz nah an deine PS4. Dann legst du deine Hand drauf und dann streichelst du sie einmal. Und dann probierst du es nochmal. Der Trainer geht bald ein dritte Jahr. Würde ich auch meinen, Mann. Streichelst sie mal ein bisschen mit dem Basie, Alter. Ich dachte mit dem Vorschlaghammer. Also ich meine, ich drohe meiner immer, sie zu vergewaltigen und das wirkt dann, vor dem hat sie anscheinend Angst, aber das überlasse ich jedem selber. So. Jetzt steht da KP Smoker eingeladen, tritt bei, oho, ohoho, endlich! Chief Tali! Scheinbar. Oder sie hat meine Drohung gehört. Ja. Eben bei mir funktioniert das so. Oder meine läuft dann. Cool. Das will sie nicht. Jetzt öfters so machen. Gut. Ja, dann, ich habe noch keine Anfrage bekommen oder so. Im Monster Hunter weiss ich jetzt schon, dass da die Serverprobleme, wie sonst wir letztes Mal auch immer gehabt haben, oder dass ich beitreten kann, die sind wahrscheinlich immer noch. Auch dort, oder? No, bitte nicht. But maybe, I don't know. So, also, Oh nein, Bro, was ist das? Ali Panto. Wenn sie Jahresabo GameStop morgen schon Kannst du mir die scheiß Outfit mal wegmachen, Mann? Was ist das? Hast du Panto ausgewählt? Das ist Panto. Ja. Und vergessen nicht, Der hat schon Panto, Alter. Aber Alter, das ist doch kein Auto, was ist das? Das Smart halt. Spezialkarabiner im Ach du Ich kaufe jetzt Munition mal für alle. Ich hab Munition für alle mal gekauft. Top. Du kaufst nur für dich. Das weißt du. Ich weiß. Für alles besser. Hubaktion! Scheiße, ich hab den Start verkackt. Oh no, fuck you! Ah, nee, ne? Oh shit. Weiß. Nie, Pisser. nie. Fängt ja jetzt schon mal gut an. Ja, das ist toll. Was? Das am Start, ey. Moment. Moment. Ja, nein. Ja, Jungs, was macht ihr da? Hallo? Ja, hallo? Nö. Nein! Ah, Ficke. Nein, was soll das? Scheiße. Okay, das ist auch ein Fehler, aber egal. Was zählt nicht. Nein. Ah, Nein! Ah, come on. Eben. Ich hab's doch gewusst. Ist doch gar nicht beim ersten Mal Ah, drüber weg! Ja, geh, Rudi. Gehst du so, ich geh so. Ja, Nein, dort nein, habe nein, ich was soll auch das schon- jetzt? Ja, genau, das ist mir auch passiert. Willst du mir jetzt Tatsache Dann gelandet und dann gleich wieder runtergefallen. Nein, nein, nein. Ah, ah, ah. PJ, will nix. Ich will nichts tun. So, Ah, dann geht ah, doch. ah, Nein, okay. was soll das? Was soll Nein, das? so, Gib so, so, Gas! Was soll das? Danke, Nein, aber nein, fick bitte dich. nicht, bitte nicht, bitte nicht, nein. Ich brauche Platz, Ja sorry. gut, ne? Warte kurz. Ah, ficke. Wo ist das? Machen wir mit Waffen, ne? Wieso doch? Weil ich hab mal. Oh shit, was ist das gewesen? Das haben wir dabei extra schon mal geklärt. Okay, der eine ist schon mal langweilig. Ups. Oh, ich bin Lukas runtergefahren. Oh, nein, nicht zu weit, nicht zu weit. Was soll die Scheiße hingern? Oh Ich shit. werde nicht gerne Auto, warte, ich bin, ne? Nein, Brudi, egal, gehen. Ich kann jetzt. Ja, das Egal. wäre jetzt nicht anders gegangen. Do it. Das wäre schon anders gegangen, aber ja, danke dir. Oh nein, das ist doch geschissen. Oh nein, was mache ich? Haha, zu viel. Nein, sicher nicht dort einsteigen. Egal. Nein, wie soll ich denn nicht übergekommen? So. Was ist das da? Sorry. Ah, das ist so. Nein! Fast nicht möglich, der letzte da. Ich schwöre, dort hast du mich auch runtergehauen, Mann. Gas, Alter. Nein, was mache ich? Wenn ich nächstes Mal dort bin, steige ich einfach aus und laufe rauf, Mann. Hey, was geht? Nein, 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 zu weit hin, ficken. Ja, ficker you, ficker you, ficker you. Achtung. Zu weit, zu weit, zu weit. Geh mal vor. Ey, ey, bitte nicht, hör auf. Oh, Ey, Arme, ne? Komm, was ey, geht? Nee, runter mit dir. Runter mit dir. Ich mal weg mit dir. Weg mit dir. Ich will keine. Nein. Brauche Anlauf. Hi, hi. Ey, nein. Mann, warum fahre ich nicht Fullspeed? Nicht wie so ein Lahm. Oh, Gute Frage, nächste Frage. Nein, was mache ich? So, also wie soll jetzt das gehen? Wie soll ich dort rüberkommen? Ja, ich hasse! Nein, nein. Oh, geil. Ey, gerade ein grün Chassis, die Reifen. Huh! Did it! Yeah, Mann. GZ. Weh, was geht los? Nein! Ja. Hier. Ja, weg mal hier. Ja, fick dich, ich bin am Zuschauen gewesen, du kleiner Penner, du, Mann. Oh shit. Okay, ich nehme alles wieder zurück. No, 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 lass das, lass das. Darf ich weitermachen? Nein, warte da auf die anderen. Das kann noch ein bisschen gehen, das ist Ja, schwer Alter, für was ist das für ein Dreckswagen? Nein, nein, nein. So, und jetzt, was muss ich da einfach geradeaus, oder? Geradeaus, ja. Ein bisschen rechts. Ganz leicht rechts. Ja, doch, gleich hin. Und dann Und jetzt, jetzt? Rüberfahren und dann direkt. Aua. Ey, lass mal, Kuja. Genau also, so wie rüberfahren du und dann jetzt so rüberfahren und Vollgas direkt auf die umdrehen. So direkt In die und dann Wand gegen die rein. andere. Nein, nein, einfach der, Quer so, rüberfahren und das dann. linke Rad muss praktisch gerade rechts am Container dran und einfach raus. Genau so. So, jetzt sehe ich dich. Ganz leicht Anlauf. Ach so. Ja. What the fuck, was Also passiert leicht mit Anlauf, oder? Ich drück nichts, das passiert einfach so. Aber nicht zu weit. Von, Nein, genau. wer ist das jetzt gewesen? Ich. Smoker. Eben, von da Anlauf nehmen. Wo Ah, ich es jetzt- ist so verlockend, ich muss die Waffe wegpacken. Rudi, bitte. Ja. Nein, ich bin so ein Idiot. Egal. Den Smoker aber schiessen, das wäre lustig. Ja, das kannst du von mir aus. Ich Das weiß. ist mir egal. Nein, Mann! Das jetzt tatsächlich gemacht. So ein Asi. Sind wir jetzt nicht genug lang schon dran, nur am ersten Jump? Nein, was Doof. mache ich? Komplett Oder ab. Scheiße. Oh. Allah. Ja, Morok, das ist eine fette Smart-Kopie. Richtige Verarschung. Oh, Entschuldigung, Smoker, ich habe mich jetzt fett unbeliebt Komm, gemacht, ich jetzt auf. weiß. Komm schon, komm schon. Stopp. Ah. Hey, ich will nicht da runter. Come on. Ich will da rauf. So. Weißt du was, wir machen das jetzt einfach von da durch. Ah, Wieso? Nein. Ich stehe jetzt extra so als Belohnung da hier, weißt du, dann könnt ihr mich genau runterhauen, wenn ihr es da über schafft. Ah, jetzt. Nein, wieso Und da bist du fliegen die aufgestiegen? Autos. Wir sind eine Belohnung. Belohnung. Nein, wieso hat er jetzt so 70? Hi, bye, Knapp, nein, was mache ich? Bye. Oh nein, was? Smoker! Oh, das ist doch. Come on, you can do this, you can do this. Nein, nein, nein. Oh yeah. Bye, have a great time. Ja geil, jetzt habe ich nicht einmal Grip, weil ich da auf... Ah, da. Okay, ich gehe. Hui. Ja. Sehr gut. Yay, ich baue einen Smart Turm. Au! Ach, come on. Und wir fallen. Ja, ich bin nochmal Hui. gespawnt. Au. Ja. Oh. Neben mir. 3, 2, 1. Juhu. Nein. Und Smart Turm. Yay, ich bin oben drauf. Hui. Oh no, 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 ich falle, ich falle, ich falle, ich falle. Come on. Ich teleportiere mich hin und her, Mann. Wow. Smoke, smoke. Hey, da, what the fuck? Ja, What the fuck ist... Wieso ist das passiert? Hä? The fuck? Nein. Sugar, so jetzt. Ich hier. Das ist Smart Turm. Nein. Oh. Nein. Don't do it. Don't. No. Don't do it. No. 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 Stop. Stop. Hör auf. Stillstehen. Ja. Egal. Oh nein, nein, nein. Nein. Jetzt, was ist jetzt wieder? Guck mal, da ist eine KI. Oh. So. Tötet die KI, Nein, nein, tötet die nein, KI. was mache ich? Der andere ist einfach raus, oder was? What the fuck? Das schaut wie weg zwischen Autos und du machst. Du bist tot. Nein, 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 nein. Ich will da nicht runter. Geh rauf. Ya sikeyim seni. What the fuck? Die Autos waren da im Weg. Okay, ouch. Oh, Tabula Rasa auf einen Schlag. Alles weg. Was für eine Rase? Tabula Rasa. Alles auf Null setzen, alles Erdboden gleich machen. Ach so. Und was hat das mit einer Rase zu tun? Es schreibt sich nicht Rase, aber mit Z, Raza. Ah, Razzia. Ja, das ist scheiße, ja. Das ist scheiße. Jetzt, Alter, was ist das für ein... What das Schifteli? Oh, hey, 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 hey. Nein, Wow. was mache ich auch? Cool. Smart Surfer. Surfing USA. Oh. Au. Wow. Hallo? Wir wollen helfen zum Ne, Surfen. au. Ciao. Nein. Wo hängst du fest? Immer am Anfang, Brudi. Ich habe es vorher zwar mal wieder zu dem Container geschafft, aber irgendwie dann Au. über den einen, dann zum zweiten und dann beim dritten verkacken wir böse. Ah, okay. Oh! Ich habe den Fahrer gekillt, der im Cabrio gesessen ist. Habe ihn Nein, mit nein, einer nein. Kopfnuss gekillt. Wo ist das scheiß Ding? Noch ein bisschen mehr so. Warte, ich komm runter schauen. Ich weiss nicht, ob er noch dort ist. Bin schon wieder da oben. So. Bin halt auch verreckt. Ja. Aber kannst es im Stream sehen. Ah, voll, stimmt. Ein paar Sekunden Retour. Das muss er aber eigentlich schaffen, oder? Alter, was machst du dort mit diesen Autos? Ich mach dir einen Weg, dass du besser rüberkommst da. Boah, das war aber perfekter Treffer, ey. Oh, geil. Sieht man ihn noch? Nein, das ist zu langsam. Au, Nein, ja. Fick. Eben im Stream, oder? Ach so. Aber perfekter Headshot. Geil, danke, Mann. Ey, nein, Mann, einfach perfekte Kopfnuss, Mann. Das ist ein geschissener Wagen, Mann. Ja, das ist so. Naja, wenn ich nicht. Ich weiß, ich schon. Hey, schau, Pantolimo. Das geht doch auch einfach komplett. Pantolimonade? Rechts. Pantolimonade? Bremsen. Bremsen. Limonade ist gut. Da. Go, brother, you can do this. Go, Drago, go. Go, Drago, go. Nein, das ist. Da fallen sie. Brüderlicher Zusammenhalt. So von wegen, ja, wenn er springt, würdest du auch springen, ja? So läuft das, Mann. Nein, das ist zu viel gewesen. Ey, wer ist jetzt gerade am Pissen, Mann? Ja, hab ich mir gerade auch überlegt. Niemand? Smokey. Nein, vorher da mit dem heißen Wasser haben wir die Tschecher verbrannt. Also, Ist mir alles über die Hand statt in Thermoskanne. Nein, Digi, was? Hi. Au. Frag mich nicht, wieso ich gerade dort unten gewesen bin. Ich weiß es nicht. Keine Ahnung. Ich stehe jetzt einfach zu Fuß dort. Langsam da. Au! Scheiße! Nein, lass das dort, lass das dort. Ja, ich weiß nicht, ob es ihn stören. Nein, das ist einfacher zum drüber gehen. Oha, okay. Oh. Was ist los? Ja, ich habe da einfach so eine Rolle gemacht Also, und bin wieder auf der Räder gelandet. So, nice. Also jetzt Brems und jetzt mehr von da. Oh, zu fest. Oh, zu schön. fest. Los, los, nein! Nein! Was tust du? Siehst du, reinschiessen, das tun wir, genau das. Hui. Aber richtig böse haben wir jetzt einfach reingeschissen. Oh nein, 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 nein. Warum tust du das? Warum tust du dir das an? I don't know, das frage ich mich auch. Oh fuck, ey. Jungs, ich muss jetzt dann go pennen, Mann. Ja, dann gönnt nur, also fahren. Ich fahr mal weiter, ja. Oh ficke. What the fuck? What the fuck? What the fuck? No, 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 no. No! Da fick. Wie geht das? Achso. Hi. Entschuldigung. Entschuldigung. Ja, ist klar gewesen. Oh, no. Come on. Warum tust du mir das an? Oh no. Wer denn? Ja, du. Ich hab nichts gemacht. Ja, aber Ui. da? Oh no. Ich probiere es jetzt anders aus. Entschuldigung. Brauch Anlauf. Ja, fast. Was ist jetzt? Nein. Nein. Wow, wundervoll. Crazy Möglichkeit. Holy. Hi. Haben wir schon mal gedacht, das vielleicht rückwärts dann einfacher wird? Ja, maybe, huh? Ich lass dich mal probieren. Oh, ficke. Aber Wow. The fuck? Ich schieb dich da hoch, ey. Hallo, bitte wenden. Dankeschön. Okay. Das war wohl des Rätsels Lösung. Ah, come on. Da geht's nicht. Nein, bin ich da runtergefallen. Ja. Oh, Dankeschön. Da. Nein. Got it. What the fuck? What the fuck? Ja! Ah nein, Nice. Scheiße. Ich will jetzt noch weitermachen. Ihr kommt ja nicht durch. Scheiße. Ah, du bist auch wieder. Ja. Nee. Boom. Oh, es ist schön Barrikade. Was ist jetzt wieder? Ey. Was, da ist auch mal rückwärts. Ja. Nein, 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 chill der Leben. Ja, ui, ui. Alter. Ja! Nein, Ich hasse. Ist. Wo ist Sally? Vorwärts wird's nicht eigentlich. Oh, der krass. Die passiert Was war das denn? Hast du übrigens geschafft. Nein, das ist. Ja, das war nicht Anlauf. Ja, was? Wie viel? Oh, ich habe gerade zwei Röhrchen. Wow. Nein. Ja, toll. Wenn ich jetzt nicht da gelandet hätte, hättest du es nicht geschafft. Egal. Ich weiß nicht wieso, ich bin da zwei Dinge rüber gesprungen. Oh Mann. Nein, jetzt wäre nicht. Oh doch, doch, nein! Naja. Geh weg! Geh doch weg! Ui, rückwärts. Hey! Was soll das? Ich muss wenden. Ich hänge hier drin. Ich. Das ist doch ein Dreckswagen. Nein. Nein! Zu weit. Ja. Scheiße. Zu schnell. Ah, das ist ja so gedacht, dass man eigentlich da ständig den Rückwärts macht. Okay. Wow. Was macht ihr mit euren scheiß Autos da? Okay. Wie soll ich da rüberkommen? Wo? Ja, da, wo ihr eure scheiß Autos positioniert habt, einfach drüber fetzen, oder was? Ja, voll. Ah, okay, nicht zu schnell. Und im Rückwärtsgang ist besser. Ausser eben der erste, wo du kannst vorwärts, nachher musst du da die Hoppla. Zweierstege Oh, so oh. drauf. No. Alter, für 2 Kilometer ist der Parcours doch ein bisschen krass. Hä? What the fuck, jetzt kann ich mich gar nicht mehr Oh, bewegen. ficken. Das hast du selber. Ja. Oh. Iron Man. Was ist jetzt das gewesen? Wer hat sich jetzt da auf die Stirn gehauen? Das waren meine Finger, die es Ach so. gemacht haben. Ah, okay. Oh, nicht da. Ja, genau. Yeah. Okay. Wunderscharf, oder? Ich soll niemals da rauf. Ja. Ebenfalls mit Rückwärtsgang. Den haben wir vorher rausgefunden. Ja, ich muss mir zuerst dort über schaffen. Ah, So. auch die ersten im Fall, da die schafft man auch einen Rückwärtsgang. Wow. Kommt der Crazy? Ja, und das alles mit dem Vorwärtsgang. Ach du Scheiße. Ja, dort lasse ich alle anderen zuerst vorfahren, damit ich sehe, wie man das macht. Also die Röhre wird ja noch interessant. Oh. Ja. Nein! Und wir komplett zurück. Nö, beim letzten. Shit. Okay, scheiße. Ich könnte kotzen, Alter. Alter, wer hat die Map gemacht? Was ist das für... Keine Ahnung. So generell sind es schon einfach, so Panto-Maps, aber die ist jetzt. Diesmal übel. Ja, Entschuldigung. Nicht gewusst. Hinterschiff rauf. Geh nicht in die Röhre. Also ich habe dort alles Rückwärtsgang angebracht, vom Spawnpunkt her. Ich habe mich jetzt gedreht, aber... Aber eben der erste kann man auch mit dem Vorwärtsgang schaffen. Ich komme da nicht mal rauf rückwärts, also... Du musst mit Anlauf ein bisschen. Okay, warte mal kurz. Dann ist dann wieder das Heikle eben. Ah, finally I did it! So, hä, was, wo da durch? What the fuck? Yes, did it. Das geht auch riesiger. Ja, rückwärts gegangen, aber ist doch lame. Nö, brauchst gar nicht, brauchst gar nicht. Muss nur seitlich rausspringen. Oh. So. Oh nein. Nein, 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 nein. Das mache ich jetzt sicher nicht alles rückwärts. So, gut. Der könnte mir ja mega einfach abcheaten da. Ja. Oh. Mach. Fabi hat's auch gemacht, also voll easy. Ich mach's einfach legit während dem Stream. So, hallo. Oh, falsch. Nein, ich Idiot. Oh. Relax, don't do it. Ja, ich wollte ja auch nicht. Fahr! Du Arsch! Nein, da kommt es. Du kommst so schnell. Nein, wieso bremse ich so viel? Boah. Ihr redet. Alter, wie tut man gumpen? Indem du Gas gibst und über die Schanze springst. Okay, nein, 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 alles klar, kapiert. Mit Viereck. Nein, nein, ist gut, ist gut. Ist gut. Ich laufe jetzt einfach über ohne Scheiß. Ah, okay, ja gut. Ich gebe. Kann man machen. Oh. Ah, so jetzt. Okay, und jetzt. Nein, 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 nein. Oh no. Nein. Nein, nein, nein. Doch, doch, doch. Come on, vor dem Punkt. Und jetzt steht dort noch mein Auto im Weg, oder wie? Jetzt, Oh, dankeschön. was ich da jetzt? Oh, blöd. Ach du Scheiße, verkehrt rum. Ja, gell. Ah, come on! Ich kann dir wollen Schwung geben, dass du raufkommst. Was ein Arsch, ey. Ah, du. Okay, ich bin gut. Ja, Scheiße, leck mich doch. Nee, Schokolade ist billiger. So. So. Jetzt läuft's. Wow, wenn die mich verarschen. Ja. Also weißt, die Rings sind einfach auch zum. Ja, die sind scheiße. Das habe ich beim letzten genau noch verkackt, Alter. Einfach der letzte von diesen scheiße Ring. Alles neu müssen machen. Und tschüss. Viel zu wenig Schwung. Ja, musst immer leicht wieder rückwärts rauf und Schwung. So, yes, Mann. Got the point. Ja, du willst mich doch verarschen, come on. Let me up here. Oh nein, knapp. Oh, come on. Danke, so. Nee. Oh. Oh shit, oh shit. Und jetzt wir. Ah, der gleiche Scheiß Ernst? einfach nochmal. Legit, alles legit. Green Jay macht auch nur alles legit. Dann bist schon beide übrig. Alles legit, es ist alles legit. Maybe brauche ich dort vorne ein Auto, das wäre ein bisschen blöd. Ich meine, ich mache alles legit, ich mache alles legit. Oh shit, knapp. Und jetzt Ein Cheater, Mann. nochmal. Okay. Oh shit. Too much. Vielleicht hat es da eben so ein Anti-Cheat-System. Ja gut, den habe ich geschafft. Den habe ich... Aua! Wie viel von diesen fucking Röhren hat's noch? Nein! Scheiße! Nein. Come on! Ficke. Oh, Abgerutscht. What the fuck, was ist das? Huhu. Ja, was? Ist das dein Ernst? Oh, shit. Wagen am Rumfahren. Okay. Nein! Huh. Was haben die Container dort am Schluss verloren, Mann? Oh shit. Was ist das? Bullshit. Okay. Nein, come on! Oh, Ficke. Gar nicht, was da durchgeht. Ist ja der Röhrli auch schon durch? Alter, wo geht's da durch? Was will er Hirn amputierte? Wir müssen wohl nicht da hin, ey. Da hat's da die Luftdinger. Da in der Luft. Ah, was für Luft? Da die blauen Pfosten. Also Wand. Was, ja, das habe ich schon geschnallt, aber wo muss ich abkumpen? Welche Richtung? Ja, eben da über zu euch. Über die blauen Platten da drüben. Ja, aber die Fra Nicht zum Abkürzen. Der Weg geht da über die blauen Platten. What the fuck? Gang einfach. Was? Wo hat's da blaue Platte? Wo? Geht's da oben weiter oder was? Nein. Links. Rückwärts fahren, links bleiben. Ah, nein. Ah, jetzt sehe ich erst. Okay, ich bin einfach ein blinder Fisch. Sorry. So. Genau, dort über. Da hinten bin auch ich noch. Ah gut, das ist okay. Der einfache Weg ist jetzt von dort Oh. der kürzer. Oh, knapp. Und da musst du eigentlich kannst du abkürzen. Jetzt einfach geradeaus. Hä? Eben da der letzte Zickzack hättest du nicht müssen. Nein! Du! Und da nicht schnell kommen. Ups. Come on, das. Warum? Was haben wir da? Warum das? Ich hätte es sowieso nicht geschafft. Komm, ich bin so fair, ich warte hier. Ich will nicht. Oh. Wow. Da der letzte da, der ist wie. Der ist nämlich zu schräg. Oh shit. Wow. Oh, Fick. das ist kacke gewesen. Ja, nein, fertig. Ich muss aufgehen. Entschuldigung. Leute, danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Euer Green J. Peace.